Scotchy, congrats on a great career. It's been fun playing with you these last 5 years. You're a great guy. Gonna miss you. All the best. Gratulation zu so einer großartigen Karriere, also wirklich gigantisch. Und ich bedanke mich auch bei dir für die Zeit, dass ich die Zeit mit dir zusammen noch verbringen durfte, dich behandeln durfte. Vor allen Dingen warst du einer von den drei Gottspielern, das heißt, ich habe alle drei unter meinen Händen gehabt. Nochmal Gratulation, größten Respekt und alles, alles Gute für deine Zukunft und für deine Familie. Danke. Hey Gotchi, der Perle hier. Ja, gratuliere zu der unglaublichen Karriere. Ich weiß noch, wo du als kleiner Bub gegen uns gespielt hast mit deiner Gitter in Schwenningen. Da war es schon schwer, dich zu halten. Ich habe alles versucht, all meine Tricks rausgeholt. Aber am Ende habe ich dich auch richtig gefordert. Du hast eine unglaubliche Karriere gehabt. Nicht allein in der LRL, aber auch hier in Deutschland und auch mit der Nationalmannschaft. Unglaublich viel Respekt und ich würde dir das Allerbeste wünschen für deine Zukunft. Wir bleiben in Kontakt. Tschüss, der Perle. Ciao, ciao. Marcel, Glückwünsche, eine überragende Karriere. Einer der größten Spieler des Deutschlands. Ich wünsche dir alle Gute für die Zukunft. Und ja, vielleicht sehen wir uns in der Zukunft auch hier nebeneinander. So, viel Spaß, genieß Leben in der Zukunft auch. Gotchi, congratulations on a hell of a career. You made a huge impact on German hockey and you had a lot of success in the NHL, so I think it's something you can be proud of. And you're a great teammate for me for 2 years, and you're a great leader in this dressing room, and we're going to miss you. But yeah, at the same time, you know, you did a great job, and I think you can be proud. And you know, I think everybody in the room is going to say the same thing. And you made a huge impact on me, and you know, I was really proud to call you a teammate for 2 years, so congrats again. So Marcel, die Karriere ist beendet. Doch schneller als gedacht. Aber natürlich immer blöd, seine Karriere beenden zu müssen durch solche Umstände, die momentan hier vorhanden sind. Dennoch denke ich, dass du sehr stolz auf deine Karriere sein kannst. Du bist einer der ersten Spieler gewesen, die es geschafft haben, in Nordamerika Fuß zu fassen und bist zurückgekommen nach Mannheim, hast dich mit einem Titel belohnen dürfen und von daher denke ich, dass du alles richtig gemacht hast. Ich wünsche dir auf deinem weiteren Werdegang nur das Beste, viel Erfolg und ich denke, man sieht sich immer ein zweites Mal. Bis dann, Wolfi. Marcel, deine Betreuer hier, vielen Dank für die letzten Jahre. Hat sehr viel Spaß gemacht. Wir wünschen dir alles Gute für die Zukunft. Verneigen uns vor deiner Karriere. Alles Gute für den weiteren Lebensweg. Ich kann mich da nur anschließen, Marcel. Also wir verneigen uns wirklich vor der Karriere, die du hinter dir hast. War sehr, sehr angenehm mit dir, war eine schöne Zeit. Werden dich vermissen. Ja, auch von mir, Gotchi, alles Gute für die Zukunft. Bei mir war es nur ein Jahr, trotzdem war es ein schönes Jahr. Deine Karriere brauchen wir, glaube ich, nicht drüber reden. War eine erfolgreiche und lange. Und viel Glück für die Zukunft. Hey Gotchi, hier ist dein Mario Kart Ernstfall. Nein, ich wollte nur mal sagen, Gratulation zu deiner Wahnsinnskarriere. Kannst mega stolz sein. Es war mir eine Ehre, mit dir spielen zu dürfen. Wir hatten noch ein paar coole Momente. Und ja, ich wünsche dir alles Gute fürs neue Kapitel. Und ja, ich sag, die Welt ist klein und man sieht sich. Hi Marcel, ich wollte dir einfach nur zu deiner unglaublichen Karriere gratulieren. Du bist ein wahnsinniges Vorbild für jeden Spieler, denke ich. Für jeden jungen Spieler natürlich auch. Also für mich warst du immer einer. Auch in der Kabine, dass ich neben dir sitzen durfte, war eine große Ehre für mich. Und ich hoffe natürlich, dass du weiterhin noch hier bei den Adlern deinen Spaß haben wirst. Natürlich ist das Ende jetzt vielleicht nicht so gekommen, wie wir alle gehofft haben. Auf jeden Fall bist du ein großer Sportsmann und ja, ein Vorbild für viele kleine Kinder auf jeden Fall. Gotchi, servus. Es war meine Ehre, mit dir zusammenzuspielen. Wir haben einige Jahre hier und in der Nationalmannschaft zusammengespielt. Du kannst echt stolz sein auf deine Karriere, was du erreicht hast. NHL, DEL, Meisterschaft. War mir echt eine Ehre. Ich wünsche dir nur das Beste für die Zukunft mit deiner Familie und auch deinem beruflichen Weiterweg. Und ich hoffe, wir sehen uns auf jeden Fall noch weiter. Ciao. Hi Marcel. What a career, I gotta say. You're one of those guys who, when I was a younger boy, we used to play as a NHL hockey players in the PlayStation. And it has been so fun to see you on the ice and off the ice, how a real pro works. And I wish you all the good for your future, and I hope we see, like,
You never know in what, but somehow around hockey. Hey Marcel, Ben, just want to say congratulations on an unbelievable career. I've always respected your work ethic and valued your friendship, so it's been an honor playing with you the last couple of years, and I wish you all the best in the next chapter. Hey Marcel, herzlichen Glückwunsch zu deiner Karriere, wirklich unglaublich, was du alles geschafft hast. Für uns beiden war es eine Ehre, mit dir letztes Jahr in den Playoffs zu spielen. Hat viel Spaß gemacht, mit dir eine Meisterschaft zu gewinnen. Ich bin wirklich dankbar, mit dir gespielt zu haben, viel von dir gelernt, und du warst immer ein Musterprofi, und ich wünsche dir alles Glück der Welt für deine restliche Zukunft. Ja Marcel, auch von meiner Seite natürlich wünsche ich dir nur das Beste. An den Worten von Nico kann ich mich natürlich nur anschließen. Ja, ich bin eh nicht so der große Redner, so wie du, und ja, ich wünsche dir natürlich alles Beste für deine Zukunft, und ja, man sieht sich. Liebe Grüße an Susi. Hey Marcel, you know what? Congrats on a great career, man. Hell of a player, hell of a guy. It was a great time playing with you, old man. You know, hope you the best in the future. Lieber Gotchi, Glückwunsch zu deiner Karriere. Es war eine ganz große. Ich habe es von klein auf verfolgt, wie du in der NHL gespielt hast, die Spiele gesehen hast, und jetzt hier mit dir zu spielen. War mir eine Ehre, und ja, letztes Jahr die Meisterschaft mit dir zusammen zu gewinnen, war auch mega cool. Und dieses Jahr, ja, ich habe wenig gespielt, war ein bisschen schwierig, aber ich hoffe, du hattest einen schönen Saisonabschluss. Ist zwar scheiße, so wie es jetzt geendet ist, aber alles Gute für die Zukunft, und wir sehen uns. Bis dann. Marcel, I just want to tell you how much of an honor it was for me to be able to play with you the last 2 years here. I followed your career from the beginning. Being a Penguins fan, and ever since you put on those colors, we've tracked you ever since. And I know we didn't want to end this way, but again, I just want to thank you for allowing me the opportunity to, you know, for you to be such a great teammate. And you know, I'm going to miss you, but I know this is a great time for your family, and I just wish you all the best. Eine große Karriere geht zu Ende. Eine große sportliche Karriere, eine, wie ich finde, noch größere menschliche Karriere geht zu Ende. Du wirst sicherlich sehr vermisst werden in den Kabinen in dieser Eishockey-Welt. Du hast die große Eishockey-Welt gesehen als Spieler. Du hast, ich weiß nicht, wie viele Jahre du Profi warst, wahrscheinlich 18 bis 20 Jahre, jeden Tag dein Bestes gegeben. Du warst ein Vollprofi, du bist immer noch ein Vollprofi. Du bist ein Vorbild für alle Jungs in der Kabine, was Arbeitseinstellung angeht, was das angeht, von Verletzungen zurückzukommen. Du warst immer menschlich, du bist dir immer treu geblieben. Du warst für mich als Spieler, als wir noch zusammengespielt haben, immer ein vertrauensvoller Ansprechpartner, wenn es irgendwelche Probleme gab oder ja, Sachen, über die man sprechen musste, gerade auch in dem Jahr, als ich dann entschieden habe, meine Karriere zu beenden. Ja, ich werde dich vermissen auf dem Eis. Ich werde dich vermissen als Fan, als Zuschauer, dich zu sehen. Ich freue mich auf die Zukunft. Ich freue mich auf die Zukunft auch mit dir in unserer Organisation, und wünsche dir alles Gute. Ich wünsche deiner Familie alles Gute. Ich hoffe, ihr bleibt gesund und habt weiterhin Spaß bei all den Sachen, die jetzt kommen werden. Genießt die Zeit zusammen und alles Gute. Hey Marcel, just want to wish you a happy retirement. Congrats on a great career, and loved having you as a captain. Enjoy it, buddy. All right, Marcel, it's been a pleasure, and I wish you all the best for the career after the hockey career, and everything good for you and your family. And you're an unreal guy, and Jesus, like the things I learned from you, and I will bring forward with my career. It's been a huge pleasure, and keep being the same guy. Ja Marcel, irgendwann geht alles zu Ende. Natürlich schade, dass es so zu Ende geht, aber wollten wir die Chance so nicht entgehen lassen, dir zu einer herausragenden Karriere zu gratulieren. Ich glaube, sowas sucht seinesgleichen, mit welcher Arbeitsstellung du jeden Tag in die Arena gekommen bist, trotz des einen oder anderen Wehwehchen. Aber wirklich gut ab, dass du immer noch die Kraft gefunden hast, auf dem Eis und auf Eis immer das Beste zu geben. Ich glaube, du bist ein Riesenvorbild für alle jungen Spieler da draußen. Und ich hoffe, dass wir uns irgendwann wiedersehen. Wir wohnen ja auch nicht so weit auseinander. Ich bin mir sicher, dass ich dich irgendwann wiedersehe. Vielleicht darf ich noch mal in deinen Garten kommen.
würde mich natürlich freuen. Marcel, mach's gut. Hau rein. Ciao. So, lieber Marcel, auch von meiner Seite wünsche ich dir alles, alles Liebe in deiner zweiten Karriere. Es war immer eine tolle Zeit mit dir. Wir haben viele, viele Jahre verbracht. Während dem Lockout bist du als NHL-Spieler zu uns gekommen. Bist nochmal weggegangen und dann hast du die letzten Jahre hier nochmal auslaufen lassen mit uns. Und ja, wie gesagt, es war immer sehr schön, mit dir zusammenzuspielen und ich wünsche dir alles Gute für die Zukunft. Ja, Marcel, was soll ich sagen? Du warst der Auslöser, dass ich hier im Endeffekt bei den Adler gelandet bin. Beende ich jetzt eine einzigartige und großartige Karriere. Unsere Wege werden sich auf jeden Fall nicht trennen und ich wünsche dir einfach für deinen weiteren Lebensweg alles, alles Gute und auch viele gemeinsame Stunden, die noch kommen werden. Hallo Marcel, also ich sage einfach nur Hut ab vor der wahnsinnigen Karriere. Karriere nicht nur drüben, aber auch hier in Deutschland und ich wünsche dir also alles Gute eigentlich auch für die Zukunft. Die Zukunft auch hier in der Organisation und du kannst auch nicht stolz sein auf die Karriere und auf alles, was du gemacht hast. Bleib so, wie du bist und viel Spaß bei dir. Lieber Marcel, leider haben wir uns das gemeinsam, glaube ich, anders vorgestellt, dein Karriereende. Aber gestern gab es zufällig einen einerseits sehr traurigen Anlass, aber einerseits eine glückliche Fügung. Du kamst eigentlich kurz nachdem die Entscheidung gefallen ist, bei uns ins Büro, rein zufällig. Ich habe nicht gedacht, dass ich dich dort in den Arm nehmen muss und dir sagen kann, wie stolz wir eigentlich alle auf deine Karriere sind, weil wir hätten uns das lieber in den Playoffs gewünscht, nach dem letzten Spiel. Aber manchmal hat man nicht alle Fäden in der Hand. Ich gratuliere zu einer außergewöhnlichen Eishockey-Karriere. Hut ab und alles Gute für deine Zukunft.